Hallo und herzlich willkommen zu Teil 3: Unterschiede zwischen Österreich und Deutschland. Essen. Das Schwarzbrot. Das Graubrot. Das Mischbrot. Die Weichsel. Die Sauerkirsche. Der Kren. Der Meerrettich. Die rote Rübe. Die Rohne. Die Rote Bete. Die Heidelbeere. Die Blaubeere. Der Salathäuptel. Der Kopfsalat. Die Zwetschge. Die Zwetschge. Die Pflaume. Die Quetsche. Das Kriechel. Die Haferschlehe. Das Backhendl. Das Backhuhn. Das Backhähnchen. Die Frittatensuppe. Die Eierkuchensuppe. Die Flädlesuppe. Die Semmelbrösel. Das Semmelmehl. Das Paniermehl. Das Panierbrot. Danke fürs Zuschauen. Wenn es euch gefallen hat, gebt bitte ein Like und abonniert den Kanal. Bis zum nächsten Mal. Pfiat eich!